Perspektive Ausland. Der Podcast für Unternehmer und Freiberufler, die es ins Ausland zieht. Egal ob Steuerplanung, Auslandsfirmengründung oder Lifestyle-Fragen. Hier geht's jede Woche zur Sache. Und hier sind deine Gastgeber, Daniel Taborek und Sebastian Sauerborn. Sebastian, heute sprechen wir über die Vermeidung der deutschen Quellensteuer durch eine EU-Holding. Geht das, ist die große Frage heute. Und es gibt ja einen Grund, weshalb wir heute darüber sprechen. In einem der einschlägigen Facebook-Gruppen wandte sich ein Gruppenmitglied mit dem Namen Tim mit folgender Frage hilfesuchend an die Community. Und ich lese jetzt hier mal vor. Er schreibt: Ich wohne in Dubai. Wenn ich mich an einer deutschen GmbH beteilige, fallen 25% Quellensteuer auf Dividenden an. Kann ich diese über eine Holding in Malta oder Zypern vermeiden? Das war die Frage. Und dieser besagte Tim bekam ja zahlreiche Antworten aus der Community auf seinen Post, inklusive vom Betreiber der Gruppe selbst, der meint oder sagt, er wäre Rechtsanwalt. Leider waren alle Antworten schwammig, schlicht falsch formuliert und daher dachte ich mir, dass wir dem Thema heute mal mit unserem Steuerexperten Sebastian auf den Grund gehen. Ja, Sebastian, die Frage also: Kann Tim einfach eine Holding in Zypern gründen und sich mit dieser an der GmbH beteiligen? Spart er wirklich die Quellensteuer? Also die kurze Antwort lautet nein, das geht nicht. Damit die deutsche Quellensteuer vermieden werden kann, stellt Deutschland sehr hohe Anforderungen in puncto Substanz an die Holding, welche de facto nicht zu erfüllen sind. Auch selbst im EU-Kontext wurde hier Deutschland schon mehrfach gerügt seitens des Europäischen Gerichtshofes, weil die Anforderungen so streng sind, ja, dass man letztlich diese Quellensteuer nicht zurückbekommt. Okay, interessant. Wenn man sich jetzt aber das Doppelbesteuerungsabkommen zwischen Deutschland und Zypern anschaut, dann ist ja von 5% Quellensteuer die Rede, die Deutschland einbehält. Das ist korrekt. Allerdings verwendet Deutschland hier trickreich eine sogenannte Anrechnungsmethode, wie praktisch in allen Doppelbesteuerungsabkommen. Also das heißt, man bezahlt diese 25% Quellensteuer in Deutschland, führt die also effektiv dort ab. Die GmbH muss also bei Ausschüttung von Gewinnen definitiv diese Quellensteuer abführen. Man kriegt dann vom Finanzamt eine Quittung, wo drauf steht, dass man 25% bezahlt hat. Und 20%, also die Differenz, im DBA steht da 5% drin, 20% kann ich dann bei der zypriotischen Steuer geltend machen. Problem ist nur, dass ja in Zypern auf eingehende Dividenden gar keine Steuern fällig werden. Ja, das heißt, meine deutsche GmbH schüttet also die Dividende an meine zypriotische Holding aus. Gleichzeitig komme ich aus Deutschland Beleg, wo drin steht, okay, wir behalten 5% ein, gemäß DBA. 20% kannst du jetzt wieder hier zurückfordern in Zypern. Ja, ich zahle keine Steuern in Zypern, also kriege ich auch die 20% nicht zurück. Insofern bleibe ich dann darauf sitzen. Krass eigentlich. Wieso darf Deutschland überhaupt Quellensteuer einbehalten? Ich dachte, dass hier die EU-Mutter-Tochter-Richtlinie zum Tragen kommen sollte, die ja eine solche Besteuerung zwischen EU-Gesellschaften verhindert oder untersagt. Und eigentlich vor diesem Hintergrund wäre dann das DBA ja ohnehin rechtswidrig. Also ja, man muss also sehen, dass natürlich diese DBAs unabhängig von der EU-Gesetzgebung letztlich verhandelt wurden. Und ich meine, wir haben ja DBAs, die gehen auch schon zurück, zum Beispiel bevor ein bestimmtes Land jetzt Mitglied der EU wurde. Ja. Also das ist in gewisser Weise so eine Parallelwelt, wobei man eben sagen muss, dass die EU-Regeln also eine sogenannte Overrider-Funktion haben. Das heißt, obwohl irgendwas in einem DBA vereinbart ist, kann das durch die EU-Regelung dann, ich sage mal, entschärft oder entkräftet werden. Im Falle von Tim kann er sich jetzt also theoretisch auf die EU-Mutter-Tochter-Richtlinie berufen, wenn er in Deutschland die Quellensteuer, die er bezahlt hat, hier mit seiner zypriotischen Holding, zurückfordert. Das ist dann wiederum ein gesonderter Antrag vom Erstattungsantrag gemäß DBA. Ja, aber was heißt das jetzt praktisch, wenn ich mich theoretisch auf die EU-Mutter-Tochter-Richtlinie berufen kann? Genau, also da kommen wir halt wieder zu dem Punkt, dass Deutschland, Deutschland, was sich ja immer gerne als Musterknabe hier sieht in der EU und was die EU-Gesetzgebung anbelangt, im Grunde genommen diese EU-Mutter-Tochter-Richtlinie so interpretiert hat, dass ich de facto diese nicht nutzen kann in Deutschland. Das heißt also, Tim müsste jetzt bei seiner Holding so viel Substanz nachweisen in Zypern. Und wenn er ein ganz typisches Konstrukt hat, also man gründet eine Holding und diese Holding hat eine Beteiligung,
dann ist das Ganze bereits Treaty Shopping in den Augen des Finanzamts und die Erstattung wird verweigert. Aus meiner Sicht rechtswidrig, aber es ist halt so. Das Gleiche trifft auch zu, wenn ich jetzt kein Personal, keine Geschäftsräume in Zypern habe und wenn die zypriotische Gesellschaft nicht selbst wirtschaftlich tätig ist. Ja. Also wenn ich jetzt die Situation habe, Tim wohnt in Dubai, er hat diese Gesellschaft in Zypern, er ist da Geschäftsführer und ansonsten gibt es da nichts in Zypern, dann ist es aus EU-Sicht eine Briefkastengesellschaft und es gab ja schon vor kurzem entsprechende EU-Gesetzgebung gegen Briefkastengesellschaften. Das heißt, die EU-Mutter-Tochter-Richtlinie kommt dann hier im Grunde gar nicht zum Tragen. Also ich frage mich dann, wozu es die EU-Mutter-Tochter-Richtlinie überhaupt gibt. Ja, es ist ein totaler Farce. Wenn sie nur theoretisch angewendet werden kann, aber in der Praxis eigentlich nicht zur Anwendung kommt. Es ist ein totaler Farce. Ich stimme dir zu. Also nur große Unternehmen können wirklich davon profitieren. Ja, also das heißt, wenn ich natürlich jetzt mal angenommen, ich bin jetzt irgendwie ein großes ausländisches Unternehmen und ich habe jetzt eine Gesellschaft in Deutschland und habe dann meine große Konzernzentrale mit hunderten Mitarbeitern und so weiter im EU-Ausland, dann kann ich die möglicherweise verwenden. Aber selbst da, muss man sagen, ist es ausgesprochen schwierig. Hinzu kommt, dass die Regelungen in den letzten Jahren weiter verschärft wurden. Man denke ja nur an die ATAD, da schreiben wir ja auch detailliert darüber, die sogenannte EU-Steuervermeidungsrichtlinie, ja, Anti-Tax Avoidance Directive und das Abzugsteuerentlastungsmodernisierungsgesetz, ja, das ist tatsächlich ein Wort, was 2020 vom Deutschen Bundestag verabschiedet wurde und die Situation weiterhin verschärft hat. Die Entlastung von der Quellensteuer wird zusätzlich auch davon noch abhängig gemacht, wo der wirtschaftlich Berechtigte steuerpflichtig ist, ja. Und wenn der jetzt zum Beispiel im Land wie Dubai wohnt oder Monaco oder ähnlichen Ländern, dann hat man sowieso schon mal schlechte Karten, ja. Also ich stimme zu, die EU-Mutter-Tochter-Richtlinie, zumindest in Deutschland ist, und zumindest für kleine Unternehmer, ist eine Farce. Es gibt vielleicht noch die eine Lösung, da könnte man mehr Glück haben, dass man jetzt selbst an dem Land wohnt, wo sich die Holding befindet. Ja, also wenn man zum Beispiel jetzt eine Holding in Malta hat und man wohnt selbst in Malta, man ist selbst dort Geschäftsführer dieser Holdinggesellschaft, dann hätte man möglicherweise mehr Glück. Aber auch dann, meiner Erfahrung nach, ist es ein Roulette-Spiel. Auch das garantiert einem nicht, dass man hier die Quellensteuer zurückbekommen würde. Ich komme nochmal zurück zu der Aufgabenstellung oder Problemstellung von Tim in der Gruppe. Also Tim wohnt in Dubai, möchte sich an einer deutschen GmbH beteiligen, möchte Quellensteuer vermeiden bei der Ausschüttung von Dividenden. Und wir haben jetzt gelernt, Malta, Zypern, keine gute Idee. Was kann er machen? Was wäre eine Option? Also wir raten ja grundsätzlich, wie gesagt, von der Gründung einer deutschen Gesellschaft strikt ab. Und das ist genau einer der Gründe. Ich würde dort jedem empfehlen, das entsprechende Video anzuschauen, was wir dort aufgenommen haben. Also jeder, der im steuergünstigen Ausland lebt, sollte sich nicht mit einer deutschen GmbH herumschlagen. Das hat überhaupt keinen Sinn. Oftmals wird ja die GmbH doch gegründet, weil man eben top seriöse Unternehmen sucht. Man möchte einfach irgendeine zypriotische oder maltesische Gesellschaft ins Impressum schreiben. Das ist natürlich auch verständlich. Dann sollte man sich ja mit Alternativen beschäftigen. Also UK, Luxemburg, Liechtenstein sind interessante Sitzstaaten. Dort ist die Quellensteuerproblematik entweder gar nicht vorhanden oder sie lässt sich entsprechend relativ einfach legal umgehen. Okay, leuchtet ein. Jetzt habe ich aber vor einiger Zeit mal mit einem Unternehmer gesprochen und der hat mir ganz klar gesagt, sein Auftraggeber, in dem Fall auch ein großer Konzern, kann mit ihm nur zusammenarbeiten, wenn er über eine deutsche GmbH in Deutschland zum Beispiel faktoriert und abrechnet. Das heißt, es mag Gründe geben, wo jetzt jemand sagt, ich muss eine deutsche GmbH haben, sonst kann ich nicht mit einem bestimmten Geschäftspartner zusammenarbeiten. Was passt dann? Man muss im Grunde dann sagen, dass man das ganze Thema Dividenden komplett vermeiden soll. Ja, also das heißt, es gibt im Grunde keine Gewinnausschüttung seitens der GmbH, sondern man zieht die Gewinne per Rechnung raus. Und wir haben das jetzt auch immer wieder gesehen in der Zusammenarbeit mit deutschen Steuerberatern, dass das auch durchaus legitim ist in Deutschland. Also wenn jetzt Tim in Dubai wohnt und tatsächlich von dort hier tätig ist und die Gesellschaft managt und zum Beispiel jetzt in Dubai eine eigene Gesellschaft hat, dann kann er natürlich absolut Rechnungen an die deutsche Gesellschaft schreiben.
für zum Beispiel Management- oder Beratungsleistungen und so durch dann Gewinne letztlich dann nach Dubai aus der GmbH extrahieren. Da gibt es natürlich Dinge zu beachten, so einen Steuerberater und so weiter anschauen, dass das korrekt gemacht wird. Aber unter der Prämisse, dass er tatsächlich dort in Dubai wohnt und entsprechend dann auch dort steuerlich veranlagt ist das dann der bessere Weg, als jetzt dann hier die Holdinggesellschaft zu verwenden. Um das nochmal für alle Zuschauer und Zuhörer aber ganz klar auf den Punkt zu bringen. Die Idee, überhaupt mit einer Holding zu arbeiten, davon würdest du komplett abraten. Also eine Holding zu gründen und mit einer Holding zu arbeiten, hat keine Vorteile und man sollte diese Idee komplett beerdigen? Oder wie verstehen wir das jetzt genau? Wir haben jetzt ja uns hier konkret mit der Frage befasst, ob mit einer EU-Holding letztlich die Quellensteuer bei der deutschen GmbH vermieden werden kann. Und ich würde sagen, ja, wenn das der Plan ist, dann ist definitiv die Holding völlig sinnlos. Ich will nachher auch nochmal auf andere Länder zu sprechen kommen, aber man kann das auch sozusagen über Deutschland hinaus sagen. Die Holding ist nicht mehr geeignet, um letztlich hier Dividenden quellensteuerfrei aus einer Gesellschaft herausziehen zu können. Allerdings, die Holding hat auch in Deutschland weiterhin natürlich den Vorteil, dass ich den Veräußerungsgewinn praktisch steuerfrei vereinnahmen kann. So, normalerweise wäre es ja so, dass ich jetzt die Veräußerungserlöse auf den Verkauf von GmbH-Anteilen in Deutschland versteuern müsste, nicht am Wohnsitzland, wenn ich im Ausland lebe. Da werden also mal ganz empfindliche Steuern fällig. Ist jetzt aber diese GmbH in eine Auslandsholding eingebracht, dann wird in Deutschland praktisch keine Steuer fällig oder nur 1-2%. Ja, ist sogar ein Schachtelprivileg. Ja. Und insofern ist natürlich da die Holding dann schon sinnvoll. Ja, das ist also weiterhin ein guter Grund. Wir haben ja auch die Tatsache, gerade bei vielen Startups, die schütten ja sowieso keine Dividende aus, weil die in den ersten paar Jahren keine Gewinne machen. Das ist alles ein Verlustgeschäft. Also das heißt, in jetzt Fällen, wo im Grunde keine Dividende fließt und es nur darum geht, einen Exit hier möglichst steuerschonend zu planen und durchzuführen, da ist die Holding natürlich immer noch sehr gut geeignet dafür. Gut zu wissen, dass es also auch noch eine gute Daseinsberechtigung für die Holding gibt. Ich muss trotzdem nochmal nachhaken, wir haben ja auch einige Zuschauer und Zuhörer aus Österreich und aus der Schweiz und einigen anderen Ländern, in dem also auch wir deutschsprachige Mandanten haben. Und deswegen meine Frage, alles das, was du jetzt hier gesagt hast, wir haben ja konkret über eine GmbH in Deutschland gesprochen, das war ja der Fall von dem Tim. Wie sieht es denn aber generell jetzt mit anderen Ländern aus? Also dass du einfach vielleicht für diese Zuschauer, die jetzt nicht in Deutschland eine GmbH im Fokus hatten, sondern vielleicht in der Schweiz oder in Österreich, was hast du denen noch speziell mit auf den Weg zu geben? Ja, also leider sieht es da nicht viel besser aus. Ja, man muss leider sagen, dass die Vermeidung der Quellensteuer weltweit immer schwieriger wird. Man müsste sich im Grunde innerlich mehr oder weniger darauf einstellen, dass hier gar keine Gestaltung mehr möglich sind. Ja, zum Beispiel jetzt die Schweiz, ganz ähnlich wie in Deutschland. Hier werden ja 35% Quellensteuer sogar fällig. Ja. Wir haben hier vor kurzem mit einem Steuerberater gesprochen. Da gab es eine Schweizer AG, die hat eine Holding in Malta. Und also da hat die Schweizer Steuerbehörde sich absolut quergestellt, hier Quellensteuer zurückzuzahlen. Ja. Österreich, USA, Niederlande ist es ebenso kompliziert und auch dort gibt es dann überall sogenannte Limitation of Benefits in dem Doppelsteuerungsabkommen. Das heißt im Grunde genommen, auch hier kann dann die Quellensteuer nicht wirklich vermieden werden. Man muss also wirklich andere Strategien finden und sich zum Beispiel sagen, okay, entweder ich zahle einfach die Quellensteuer und das nehme ich dafür in Kauf, dass ich halt dann bei einem Exit dann fett abkassiere, steuerfrei oder sehr steuergünstig. Oder aber ich ersetze Dividenden und anstattdessen stelle ich eben Rechnungen. Das braucht natürlich dann detaillierte Planung. In anderen Ländern, wie zum Beispiel der Schweiz, geht möglicherweise auch um Gehalt. Ja. Also das erfordert wirklich detaillierte Planung und Beratung. Das war ein gutes Schlusswort, Sebastian. Auf alle Fälle vielen herzlichen Dank für all das, was wir jetzt hier in dem Gespräch lernen konnten. Und wie du selbst gesagt hast, es erfordert Planung, es erfordert Beratung. Und das ist vielleicht auch das, was wir jetzt als Fazit hier mitnehmen. Ich mache mal mein Fazit, was ich so hier gezogen habe aus dem Gespräch. Also ich denke, das geht unseren Zuschauern und Zuhörern genauso. Wir haben gesehen, dass die Beteiligung an einer deutschen GmbH mit einer unzähligen Menge an Schwierigkeiten, Problemen verbunden ist oder sein kann. Vor allem dann eben, wenn man im steuergünstigen Ausland leben möchte. Und der deutsche Staat legt einem da tatsächlich Steine in den Weg. Wir haben über einige Begriffe ja auch
aus dem deutschen Steuerrecht gesprochen. Keine Ahnung, ob es die in anderen Ländern auch so gibt. Aber auf alle Fälle ist man daher sehr, sehr einfallsreich im deutschen Steuerrecht. Und das muss man wirklich bedenken. Wir haben ja schon in anderen Videos oder in einem speziellen darüber gesprochen, warum wir grundsätzlich ja von der deutschen GmbH ablehnen für Mandanten, die im steuergünstigen Ausland wohnen. Und für unsere Zuschauer und Zuhörer würden wir die Links dann auch unten mit einblenden. Also bitte schauen Sie sich diese Videos am besten gleich nochmal an. Und generell, wer sich zu dem Thema beraten lassen möchte, buchen Sie gern über unsere Webseite eine Beratung, ein Gespräch mit Sebastian Sauerborn. Und auch den Link zum Buchungsformular blenden wir unten ein. In dem Sinn, Sebastian, vielen herzlichen Dank nochmal und wir wünschen unseren Zuschauern und Zuhörern viel Erfolg, gute Gesundheit. Bleiben Sie uns gewogen.